Hey, hey, hey! Guten Morgen, Mittag oder Abend für alle Zuhörer. Ich weiß nicht, wann das es hört, aber willkommen zur neuen Lootcast News Session. Lootcast, wir sind da für alle Nerds mit Nerd-Anliegen und diskutieren über spannende Themen der Welt. Mit dabei heute sind der Ertu, Salut zusammen. der Domi 3-0. und ich, der Fabu. Ja, unsere andere gute Hälfte. Die erste Hälfte von uns. Okay. Wird gerade vermisst, wir sind am Suchen und bis zur nächsten Session haben wir ihn sicher gefunden. Wenn jemand den Yasin hat gesehen, schreibt uns. Ja, vermisste Meldung, sie ist schon draussen. Die Polizei ist schon informiert. Wir haben wirklich Angst und Jasin, wenn du das hörst, bitte komm zurück. Hey. Wir verzeihen auch. Also weißt, wir sind Wir sind böse nicht wegen dem böse. Ofen, den du kaputt gemacht hast. Wegen dem Auto, das Schramm hat, das ist alles gut. Komm Komm einfach einfach Der zurück. Fernseher, der Splitter drin hat, weil das Wii-Remote nicht im Griff hast. Wir sind dir nicht böse, Jasin, du kannst zurückkommen. So, gut. Also, Tommy, du hast gesagt 3-0. Was meinst du mit dem? Ich weiß nicht, was könnte ich meinen? Vielleicht, dass Kroatien 3-0 gegen Argentinien gewonnen hat. Das war schon recht der Wahnsinn gewesen. Freut mich natürlich sehr als Kroatien-Fan. Ich kann es immer noch nicht glauben. Geil, ja. Verfolgt der WM? Fleissig. Ja, voll. Ich bin jetzt halt eigentlich immer, auch wegen dem Tippspiel, immer auch noch mit dem Schauen. Das hat eine höhere Brisanz und dann irgendwie Matches, die gar nicht interessant Das ist ein sind. super Ding, um so Gurkenmatches spannend zu machen. Ja, genau, das finde ich sehr, sehr cool. Aber irgendwo hingegen, wenn du dann im Tippen bist, hast du dann immer auch noch, wenn du dann ein Match schaust und es dann nicht unbedingt nach dem Tipp läuft, bist du dann nicht ganz gleich drin. Ja. Also nicht gleich amüsiert. Oder hast du dann immer so das Gefühl, jetzt müssen sie noch ein Goal machen. Oder denkst du so, fuck, jetzt haben sie das Goal zu viel geschossen. Und das ist dann manchmal etwas, was ein bisschen spannend rausnimmt. Vor allem, wenn es dann irgendwie ein Schweiz-Match oder Kroatien-Match oder so sind, denke ich so, ich habe zwar getippt und dann denkst du es, aber dann ist das Herz nicht unbedingt dort, wo du tippt Bitter hast. süß ist es, ja. Das ist dann noch schwierig. Das war Aber gestern mir ist gerade lustig. Deutschland-Schweden. Ich habe Was für hast du Deutschland getippt. Gehabt. Ja, aber wie viel? 2-1, glaube ich. Ja, gut, das ist Ich ja auch. verdammt Schwein gehabt. Also das hat ja Oder habe gestimmt. ich 30 getippt? Das bin ich gar nicht mehr sicher. Sicher Ja. einfach, dass Deutschland gewinnt. Und nachher ist ja 1-1 gewesen, oder? Mhm. Und ich habe es wirklich den Schweden mal gönnen mit der Zeit, weil die so gekämpft haben. Ja. Und ich habe gedacht, fuck, aber die Deutschen müssen noch das Goal machen, damit Ja. der Tipp stimmt. Ja, genau. So Zeug kommt dann. Oder was bei mir krass war, ist, ich habe am Anfang 2-1 tippen können, und ich so gedacht, ja, die Deutschen, die müssen irgendwann den Hammer runterlassen. Wahrscheinlich machen sie das jetzt gegen Schweden. Ich habe zuerst 2-1 gehabt und ich dachte, ja, nein, komm, 3-0. Und dann habe ich 3-0 getippt und dann am Schluss ist es jetzt eben 2-1 gewesen. Darum habe ich für mich die Lehre daraus gezogen, dass man nie mehr Tipp ändert, den man eigentlich gegeben hat. Das ist so, ja. Lieber nicht, weil du wirst dich immer mehr ärgern über einen Tipp, den du noch kurz geändert hast, Ja, als genau. über etwas, was du von Anfang an so bist. Das stimmt. Ding gewesen. Ja, Gut, die voll. müssen aber alle Tipps zu Südkorea abändern, weil sie mich so hängen gelassen. Aber hast du Hoffnungen gehabt? Grosse Ja, Hoffnungen gehabt für ich Südkorea? wirklich denke, komm, die könnten gut sein für eine Überraschungs-Coup. Hier und Aufgrund da, von aber was? Von keine Ahnung. Fakten? Aufgrund von Südkorea ist ein cooles Land. Okay, okay. Ah, wow. Ja, das Okay. finde ich aber auch geil, dass dann auch so Leute können mittippen wie der Faber, die keine Ahnung haben. Das stimmt, ja. Was ich verdammt krass finde, ist Iran. Die haben manchmal verdammt krass gehalten. Ich finde schon noch Strub. Die sind halt einfach eine verdammt krasse Defensivmannschaft. Ja, vor allem ist Iran für die geilste Szene bisher verantwortlich an der WM und für das geilste Meme. Was mit ist dem das gewesen? Einwurf. Das Ah, haben wir ja, gesehen. das ist Gegen geil. Spanien die letzten 30 Sekunden. Sie haben noch einen Einwurf, den sie machen können, im Strafraum. Dann kommt einer, bereitet sich verdammt darauf vor, küsst nochmal den Ball, bedankt sich bei Gott. Irgendwie 20 Sekunden lang und es schon die Zeit verplempert und nachher will er so einen Pürzelbaum-Einwurf machen. Aber Und ist jetzt- verhaut es verdammt. Ja. Das ist aber recht Und dann lustig. ist es fertig gewesen. Nein, er hat das nochmal probiert mit einem normalen Einwurf, aber er nichts gebracht hat. Das Ich ist wäre aber einfach in die recht, Kabine gegangen Ja. und gehofft, dass niemand Aber es ist gesehen eben, glaube ich glaube, Watson hat einen Artikel geschrieben zum Goalie von Iran, wo eigentlich auch ein bisschen eine tragische Geschichte ist, wo eben Goalie wollte werden, so eine Hirtenfamilie und der Vater hat ihm ausgeredet und dann ist er irgendwie mit 16 hat er sich einfach allein auf den Weg gemacht und dann, weil er Krass. so gross war, hat er SUVs geschrubbt und hat dann auch irgendwie Kontakte gehabt zu Fußballerlegenden vom Iran und ist dann irgendwie so näher wirklich auch, hat so Aufmerksamkeit auf sich gezogen und hat es dann geschafft bis dorthin. Und ich finde, er hat eigentlich recht coole Torwartleistung gehabt bis jetzt. Und das habe ich noch sehr, sehr cool gefunden. Ja, das ist Darum nicht so ein schlecht. sympathisches Team, so, was sich dann innerhalb von
vor WM so entwickelt. Aber was ich dann auch krass finde, ist, wie so Gruppen überstehen vielleicht Gruppenphasen als Gruppe 2 oder so, aber dann, wenn es dann um das Achtelfinals geht, wenn du dann gar nicht schießen kannst, bist du dann eigentlich dann draussen. Ja. Und das ist dann auch ein bisschen schade. Ja. Wo habt ihr denn bis jetzt Matches geschaut? Ja, sehr wenig im Public Viewing geschaut. Bis jetzt das meiste daheim. Ja. Und vor allem so wichtige Matches schaue ich eigentlich auch lieber daheim, tatsächlich. Ja, weil du hast einfach eigene Kontrolle über, Ja. wie das du auf dem Bildschirm siehst und so. Wenn du dann irgendwo grösseres gehst, ist es dann immer schwierig, ob du noch Platz findest Genau. und ob du wirklich den Match kannst verfolgen. Jetzt habe ich mal Ausnahme gemacht bei Schweiz-Serbien und das war ein Fehler, gewesen, weil in der ersten Halbzeit hat es fast eine Massenschlägerei gegeben im Public Viewing. Was? Das habe ich genau Wo befürchtet, denn? darum bin ich extra daheim geblieben. Aber nicht so, wie man es würde erwarten. Also nicht mit Albaner, Serben und Schweizer, die sich irgendwie gegeneinander, sondern Okay. es ist eigentlich unter Schweizer Fans. Ja. Die sind genug dumm legen, ja. Das ist so. Krass. Komplikationen hat es ja nach dem Match gegeben, wo man hätte erwartet, wegen der Provokationen vorher. Aber da ist ja wirklich Schweizer Fans, die sich untereinander bekriegt haben. Okay. Und zwar, weil eine Gruppe von Leuten einfach im Sichtfeld von einer anderen Gruppe ist gestanden, Okay. die schon lange auf einem Platz ist gehockt. Hey, das geht aber gar nicht, ey. Ich will da schauen, Mann. Genau, so ist es. Jetzt schlägeln wir. Dann sind Bierdosen geflogen, Jo. Security gekommen. Dann die erste Halbzeit war so eher dort, gewesen, Ja. wo man geschaut hat, was passiert als nächstes. Hast du Das gar ist noch nicht spannender, ja. auf ein Match können konzentrieren. Was ich aber dann schön gefunden, beim 1-1, wo die Schweiz geschossen hat, haben sie sich die Hand gegeben, die zwei verfeindeten Parteien. Ja. Ja, sehr schön. Fußball verbindet. Fußball. Hast du schön kommentiert die ganze Zeit. Ja, genau. Und der rechte Haken. Genau. Ja, einer der krassesten Matches gestern eben Deutschland. Wirklich noch in der letzten Minute der Freistoß. Ich bin durchgedreht, muss ich ganz ehrlich sein. Daheim auf dem Beamer am Schauen gewesen, dann bin ich ausgerastet. Auf dem Beamer, geil. Mhm. Also Das ist gross nachher... Das ist eben okay, dass eben, wir haben jetzt daheim einen Beamer, weil der Mitbewohner eben Beamer hat gekauft hat, kürzlich. Und so zu schauen, das ist dann einfach ein eigenes riesiges Public Schon Viewing, geil, ja. ungestört und so und Sound auch super. Das ist wirklich sehr, sehr cool. Aber Ja. halt wirklich nur die Qualität, die du halt über das Internet hast, wenn wir es momentan über das Internet Aha, sehen. okay. Hat er dann über SRF Player Genau, direkt, ja. genau. Also Qualität ist gut, wirklich definitiv, aber nicht wie bei einem Bahnen vielleicht mit HDR. Ja, aber das brauchst du ja auch nicht, oder? Mal, Brauchst du HDR? ja. Wieso? Ich habe das erste Mal in UHD, HDR können schauen bei meinen Eltern und ich habe also Berichte gesehen im Vorfeld, jetzt irgendwie tausende Berichte und im Fernsehen und in Online-Magazinen gehabt, wo irgendwie gesagt haben, es bringt irgendwie gar nichts und du siehst den Unterschied nur, wenn du irgendwie 2 Meter vor dem Fernseher stehst, aber sie lügen alle. Man muss 1 Meter vor dran stehen. Nein, es ist wirklich krass. Also vor allem, wie du die Spieler kennst. Also Ja. bei HD ist es ja schon easy, oder? Kannst Ja, ja ja. schon ungefähr sehen, wer von weiter Entfernung auf dem Platz ist, aber bei UHD siehst du wirklich so in die Gesichter der Spieler. Und Ah, du krass. kannst wirklich Ih. ohne... Ja, nein, es tut noch etwas wenigem, aber es ist schon ein riesiger Das Unterschied. ist dann creepy. Ah, geil. Es ist dann creepy. Gehst du jetzt mehr zu deinen Eltern schauen? Ja, muss ich. Ja, Ich das habe macht extra man Fernseher schon. gekauft für dich. Ja, genau. das Vielleicht sind kommt Tommy wieder zurückgekommen. mehr. Schau mal noch Playstation. Genau. Und HDR ist halt auch krass, die Farben, die du dort hast und wie stark das die sind und die Kontrast, das ist echt geil. Ich bin positiv Verstehe. überrascht. HDR andere Bildschirmtechnologie als bei anderen Fernsehern? Also jetzt gerade von Pixellicht und so her. Ich weiß Weißt nicht, du, was genau anders ist, aber irgendetwas ist anders, ja. Okay. Aber nein, ist halt geil, kannst du nicht irgendwie immer umschalten zum deutschen Fernsehen, wo nur in HD senden. Und Ja. wenn er immer so hin und her schaltet, ist es wirklich wie Tag und Nacht der Unterschied. Ah, krass. Aber wenn du irgendwie 10 Minuten schaust auf dem SRF, wo sie in UHD sendet, dann wird es irgendwie nicht mehr hure geil, sondern so wie eine Selbstverständlichkeit. Das ist so ein bisschen das Problem. Es wird echt schwieriger zurückzugehen zum Alten, aber das Neue wird dann nicht irgendwie unbedingt geiler auf lange Zeit. Weißt du, wie ich Okay. meine? So wie bei HD eigentlich. Ja. Man hat sich daran gewöhnt und es ist nichts Das mehr stimmt. Spezielles. Also es ist eine Droge und du bildest wie eine Ja, Toleranz auf. ja? Okay. Absolut. Jetzt aber noch das Schön Wichtigste. verglichen. Was ist euer Tipp für einen WM-Sieger? Gut, vom Domi weiss ich es auch schon. Ja, ja, Deutschland tippt und ich hatte hure Angst gehabt gestern, Mhm. aber ich habe das Gefühl, nach dem könnten sie es tatsächlich weit schaffen, weil es psychologisch jetzt wichtig war, dass sie durch die Scheiße sind gegangen. Mhm. Und jetzt werden sie im Achtelfinale sehr, sehr ruhig sein, habe ich das Gefühl. Und dann können sie es weit bringen. Ich habe auch für Deutschland tippt, aber ich hoffe, der Knopf ist jetzt draussen. Aber ganz ehrlich, jetzt die ersten 2 Matches, das ist nicht wie ein Weltmeisterauftritt. Gar nicht, Auch gar ein nicht. kommenden, also nicht ein ehemaliger und nicht ein kommender Weltmeisterauftritt. Und Ja. schlussendlich gibt es auch gleich als Statistik, dass noch niemand, der WM-Titel können verteidigen. Von dem her
ist dann vielleicht eben nicht Sicher? Deutschland. Ich hätte es gemeint. Nicht irgendwie Uruguay oder so mal, früher. In voll? Ich weiß es nicht. Ich bin auch nicht sicher. Auch in den Wusste ich auch letzten nicht. paar Jahren sicher nicht. Und darum, ja, wer weiß, vielleicht gibt es eine Sensation. Und Vielleicht. Deutschland Ich hoffe es kämpft sich nicht. wieder in die Herzen und ans Finale. Nein. Und Weil so. ich habe nämlich für England tippet. Okay, Ja. oh, die haben heute auch krasse Match gehabt. Ja, Aber schlussendlich ja, gegen Panama. die Maschinen. Okay. Hast du den Match verfolgt? Nein. Ich bin auf dem Weg daher, gewesen, wir hätten ihn verfolgen. Ja, du kannst ja Radiokommentar hören. Nein. Ist der auch in UHD? Der Wie Radiokommentar. tönt UHD? Weiß nicht, gut. Besser als der Podcast. Hure laut einfach. Okay, warum Ja, also- England? England ist ein typisches Turnierland, habe ich das Gefühl. Die können gut auftreten, wenn sie Playoffs reinkommen, nachher in K.O.-Runden. Mhm. Darum, Ich habe das Gefühl, auch noch Belgien, Frankreich und eventuell könnte Kroatien auch noch recht weit kommen. Ich sage nicht Mhm. Weltmeister, aber weit kommen. Und die Schweiz, habe ich das Gefühl, wäre irgendwie auch das Viertelfinale drin. Ich sage auch bis zum Viertelfinale. Ich sage Final gegen England. Also, Das ist Wir glaube werden ich es gar nicht sehen. möglich. überall muss nachher mal fertig sein, darum gewinnt Okay. nachher England. Nachher weiter, was haben wir noch? Irgendetwas mit Minecraft, habe ich etwas mal gehört. Was, Ja, ich habe etwas gelesen. kommt da und zwar- irgendetwas? Nein, ein Update für die Switch ist gekommen. Und zwar, dass es jetzt ein Crossplay gibt zwischen Switch-Gamer und Xbox-Gamer. Das heisst, wenn du eine Xbox hast, kannst du mit einem Kollegen, der eine Switch hat, zusammen Minecraft spielen. Das hat es auch schon gegeben bei Titeln wie Rocket League zum Beispiel. Ja. Vielleicht hat es noch andere gegeben, ich weiß nicht. Und das Absurde an dem Ganzen, oder das Geile, ist, dass Nintendo auf ihrem YouTube-Channel einen Trailer hat veröffentlicht zu diesem Crossplay-Zeug. Mhm. Und du siehst halt in diesem Trailer wirklich Xbox-Controller, du siehst das Xbox-Logo. Also es ist Geil. wirklich so, sie arbeiten zusammen. Ja. Und es hätte ja auch niemand gedacht, irgendwie vor ein paar Jahren, dass du mal an dem Punkt bist, dass irgendwie ein Konsolenhersteller in einem Trailer für einen anderen Konsolenhersteller auch Werbung macht. Ja, Also und so wie- selbst wenn, hat man nicht Xbox erwartet und nicht Microsoft, hätte ich jetzt gesagt. Sondern, Ich hätte definitiv mehr Sony und Playstation gesehen. wegen? Ja, weil in meiner Ansicht sich die in den letzten paar Jahren einfach mehr expandiert haben in neue Ideen und in neue auch Firmen, wo man zusammen arbeitet mit und in Richtungen sind gegangen, wo es Microsoft ein bisschen verpennt hat oder erst immer im Nachzügeln war. Und darum hätte ich gedacht, das wäre eher etwas, wo Sony in die Hand würde nehmen. Aber lustigerweise nicht Ist dabei, oder? das Gegenteil, ja. Sony ist extrem verschlossen, was das anbelangt. Mhm. Aber die wollen ja auch einfach ihre Spieler, glaube ich, mehr schützen, oder? Ja, ihr offizielles Argument ist, also bei allen Spielen, angefangen jetzt eben auch mit Rocket League, dann zumals, ihr offizielle Argument war, dass sie ihre Community, ihre PlayStation Network Community, wollen schützen vor externen Communities, wo sie auch nicht kontrollieren können. Jetzt finde ich aber noch ein sinniges Argument. Also, Nein. doch. Was Weil ich ist finde, das? wenn mir einer anflucht und den Tod ein Haus wünscht und nachher kann niemand etwas dagegen machen, weil er Xbox-Spieler ist. Und, Ja, aber die haben auch ihre Richtlinie. Es ist nicht so, dass das irgendwie wilde Westen wäre. ja, aber dann muss ich das von meiner Playstation aus an Microsoft melden. Wie soll das gehen? Okay, aber wow. Ja, wow, Nein, eine wirklich. riesige technologische Hürde ist das. Ja, es geht ja wirklich nicht. Wie willst du das machen? Ja, das soll irgendjemand programmieren und implementieren. Das geht schon. Ja, das sagt sich jeder. Ja, Irgendjemand machen soll es tut's einfach programmieren. niemand. Aber Ja. okay, jetzt, das ist einfach ein kleiner Nachteil, den du hast. Und Ja, aber hast du das Gefühl, es gibt dann so PS-Mobber oder Xbox-Mobber, die Sicher. extra auf so Server sind und dann einfach die anderen fertig machen? Ich denke es. Also Ja. ich denke, doch, du kannst schon einen gewissen Qualitätsstandard garantieren für deine Community, wenn du sie geschlossen behaltest. Was einerseits Okay, aber schade jetzt, ist, aber andererseits, ja. wieso das Argument absolut beschissen ist, es gibt ja Crossplay zwischen PC und PS4. Ja, im PC-Segment hast du ja Ja, sag gar Gar- niemand, ja, gar Gar kein, nichts hast. dort hast du ja gar keinen Supervisor oder etwas. Eben, Ja. ja. Darum ist das Argument beschissen. Beschissen. Ja, Aber komm. beschissen. Und an E3 ist ja noch Fortnite angekündigt worden für die Switch. Mhm. Und dort haben die Spieler die Erfahrung gemacht,
dass wenn sie mal Fortnite auf der PS4 gespielt haben, mit ihrem Epic Games Account, haben sie den Account nicht mehr auf die Switch können nehmen. Der war dann wie gesperrt gewesen. Okay. Und es hat auch nichts gebracht, wenn der Epic Account wie sagt man, nicht verlinkt, sondern abgelinkt hast, sozusagen vom PS4-Account. Sondern einfach so, wenn du irgendwann mal mit der PS4 am Spielen bist, mit diesem Account, auch wenn es nur für 5 Sekunden war, kannst du ihn nicht mehr auf eine andere Konsole nehmen. Krass. Und die Leute sind wütend. Ist das ein bewusster Entscheid von denen, die das gemacht haben, oder ist das einfach noch nicht technisch möglich? Nein, es ist, also man nimmt an, dass es ein bewusster Entscheid ist, weil zwischen auch hier wieder Switch und Xbox ist alles okay. Es ist einfach PS4, die nicht mitspielt. Und bei Xbox und PS4 ist es logischerweise auch nicht möglich, dass der Account übernehmen, aber dort hat es nicht viele Leute gestört, weil du hast wie keine Use Case, also wieso solltest du auf PS4 und Xbox game? Aber die meisten einfach das eine oder das andere und nicht beides und zwischen den Konsolen spielen. Und bei Switch ist es halt etwas anderes, weil es mobile ist. Und es gibt ganz viele Leute, die gerne noch die Konsole-Experience unterwegs würden haben. Das ist in dem Fall allen PS-Besitzer, die auch Switch und so unterwegs haben wollen spielen, verwehrt jetzt die Chance. Genau. Schade. Und Epic Games sagt klar, der Fehler ist bei Sony. Sony sagt nichts. Sony sagt, fickt euch. Ja. Und ein Insider, der früher mal bei Sony gearbeitet hat, hat gesagt, dass der wahre Grund war, was er erfahren hat aus diversen Meetings, ist einfach, dass Sony nicht will, dass die Leute Geld ausgeben auf anderen Plattformen. Okay. Wenn sie das Geld auf der PS4 könnten ausgeben. Das heisst, sie wollen nicht, dass du irgendwie in Fortnite etwas auf der Switch kaufst und dann das Gekaufte auf der PS4 kannst benutzen. Weil sie halt einfach alles Geld haben, das von dem auskommt. Krass. Ja, wow. Findest du das ein besseres Argument, Sebu? Was? Hä? Ja, das Business-Argument. Nein, das ist ein doofes Argument. Aber das andere findest du immer noch gut. Das andere finde ich gut, ja. Weil es mittlerweile... Nein, aber wirklich... Also wenn ich Rainbow Six spiele... Übrigens, ich spiele Rainbow Six, für die, die es noch nicht mitbekommen haben. Tommy und Ertu. Da bist du ein bisschen butthurt. Ja. Also was dort auch eins beleidigt wird, und da muss ich sagen, das ist einfach nur, weil Ubisoft dort die Community absolut nicht im Griff hat und kein richtiges System in Kraft hat, wo das würde irgendwie... Aber dann wird es nicht schlechter, wenn du mit Xbox-Spielern spielen. Doch, weil die Xbox-Spieler, also ich spiele auf der PS4, und die Xbox-Spieler sind an sich nur schon aggressivere Leute. Wow. Wow. Okay. You heard it here first, man. Okay, Fabio. Das haben diverse Studien ergeben. Unter dir. Umfragen unter dir haben ergeben. Können wir ein bisschen sachlicher werden? Das ist so. Nein, sicher ist es nicht so. Sicher ist es nicht so. Doch. Nein. Xbox-Spieler spielen alle nur Call of Duty und sind die ganze Zeit aggressiv. Punkt. Zwischen ihnen spielst du mal noch Halo oder so. Aber viel mehr hast du ja nicht. Du siehst. Jetzt zu Spider-Man gehen, die Rede weitermachen. Also. Ja, du hast so eine weltverändernde Aussage gemacht. Spider-Man ist der neue Titel angekündigt worden. Okay. Vom Tom Holland, der Hauptdarsteller von Spider-Man. Wie alt ist eigentlich der? Der gibt sich irgendwie so jung, der ist aber auch mega jung. Der ist irgendwie 25 oder so. Ach schon? Ja gut, im Film hat er einen 15-Jährigen gespielt. Ja. Aber er ist... Oder 23, vielleicht irgend so etwas. Okay. Ja. Aber er hat jetzt, durch das er ein neues Skript bekommen für Spider-Man 2, wo eben jetzt klar ist, dass er wird heissen Spider-Man Far From Home. Ja. Und er hat das Skript bekommen und hat es kurz geinstagrammt und hat sein iPad in die Kamera gehabt, wo eben der Untertitel drauf ist gestanden. Und jetzt weiss man eben, dass er... Bis jetzt ist er immer als Spider-Man Homecoming 2 betitelt worden. Und jetzt ist es eben Far From Home. Was löst das eigentlich aus? Also Homecoming 2 ist ja mal sehr unkreativ. Die sich die Titel überlegt haben, sind dämlich. Ja, das ist ja nur, wie sie es die Leute nennen, als Arbeitstitel. Das ist ja nur ein provisorischer Titel, den die Medien gegeben haben. Aber es ist gleich, ja... ist einfach das Alte und das 2 drauf. Ja, eben, über das ist dämlich, ja. Aber was ich cool finde, Far From Home, das ist noch geiler Bezug zum ersten Titel. Und ich kann mir vorstellen, dass es dann eben nicht mehr gross um die Entwicklung innerhalb von bekannten Kreisen geht, sondern halt auch die Ausweitung und wenn es dann unbequem wird, wenn man dann nicht innerhalb von seinem
von seiner Comfortzone ist. Und es nimmt mich Wunder, weil ich habe Homecoming einen sehr coolen Film gefunden. Und ich freue mich auf das, was kommt. Lustigerweise eigentlich die meisten Spider-Man finde ich cool. Ja, gut, ja, die Tobey Maguire-Filme, also jetzt vor allem im Vergleich zu dem, was jetzt noch gekommen ist, muss ich schon sagen, finde ich Homecoming der stärkste Spider-Man-Film. Ja, einverstanden, aber ich finde die alten Spider-Man mit dem Tobey Maguire, die sind einfach eine Art Kult. Ja, Und darum haben sie Platz in meinem Herzen. du hast ein riesiges Herz. Ja, das ist ja so. Auch für Xbox-Spieler und für Playstation-Spieler. Für Und für alle. Ghost Recon-Spieler. Und für Rainbow Six-Spieler wie die. Du, Domi, hast Spider-Man noch nicht gesehen, oder? Nein, ich bin immer noch meine Marvel-Lücke am Aufholen und bin noch nicht bei Spider-Man angekommen. Aber das sind doch einer von den ersten, oder nicht? Also bist du chronologisch am Schauen, nach Erscheinungsdatum? Ja, Nein, Das der ist kommt ja der nicht... Homecoming ist ja Der ist erst. letztes Jahr Ah, erst rausgekommen. Homecoming, ja, aber die erste Spider-Man mit dem Tobey Maguire. Aha, hast die du zählen schon nicht dazu. Nein, die musst du okay. nicht schauen. gesehen. Ja. Ja, aber die gehören nicht zum Genau, MCU jetzt, das bin zum ich am Marvel Aufholen, ja. Cinematic Universe. Und dummerweise bin ich schon wie gespoilert worden für Avengers Infinity War. Alle, die keine Spoilers zu Avengers Infinity War hören, sollen vorspulen bis 23:30. Weiss man schon irgendwie, in welche Richtung das soll gehen und wie das mit dem funktioniert, was am Ende Also, passiert Die ist? Schreiber haben gesagt, die Charaktere, die sind gestorben, die sind wirklich tot. Die Okay. sind tot. Also das ist nicht so... Man soll es akzeptieren, sie sind wirklich tot. Okay. Nein. Aber... Also man weiss, dass der Far From Home Film wird nach Infinity War 1 spielen. Ja, es kommt ja Okay. noch ein Aber. Gut. Es kommt ein Komma Aber. Komma aber. Die Charaktere sind wirklich tot. Aber es gibt anscheinend irgendeinen Weg, den sie werden finden, um sie untot zu machen. Jetzt ist Nicht ja in also Form von klar, wie Zombies. es Amen Ja, logisch, weil auch Black Panther 2 schon angesagt worden ist. Ja. Also von dem her, es wird weitergehen. Die Frage ist, wie es wird passieren, ist noch nicht ganz klar. Aber die Schreiber haben gesagt, die sind wirklich tot. Also, Vielleicht wird Deadpool kommen. Deadpool... und alles aufräumen. Ah, ihr habt ja Deadpool nicht gesehen. Ja, aber ich habe ein sehr mutiges Ende gefunden, Infinity War. Wirklich, also das habe ich gedacht. Das Ist es mutig, wenn sie dann wieder zurückkommen? Ja gut, wenn man das weiss. Ja, weißt du, wie du tust allen Fans schon ein bisschen Schmerzen zufügen. in dem Sinn. Beziehungsweise, ja, also wie gross sind die Schmerzen, wenn du sowieso weißt, dass es einen Nachfolgerfilm wird geben von dem und dem und dem Charakter? Okay, ja. Einverstanden. Aber ich sage jetzt mal, den hartgesottenen Fans, ich kenne noch ein paar, die Die gerannt haben. gerannt haben. Ohne Scheiß. Also jemand, der gerannt hat, ganz sicher. Geil. Wo aber sehr nahe am Wasser gebaut ist. Ja, Ja, ja ich meine, genau. also ich habe so, wo ich die Aber- Szenen gesehen habe, oder, ist mir auch klar gewesen, eben, dass die sowieso werden wieder retour kommen. Mhm. Aber trotzdem muss ich sagen, wie der Tom Holland dort gespielt hat, in den Armen von Tony Stark, das ist mir schon ein bisschen näher gegangen. Also es ist gut gemacht gewesen, muss ich Das ist sagen. wirklich Aber sehr es- gut gemacht gewesen. Es nimmt natürlich ein bisschen die Fallhöhe, wenn da Ja, weisst, ja. dass sie wieder kommen. Mhm. Genau. Genau. Apropos Spider-Man, ist doch auch noch Spider-Man Multiverse, Into the Multiverse. Into the Multiverse angesagt, aber der ist von Sony. Ja. Und Genau. hat jetzt Sony noch eine Spider-Man-Lizenz? Ja, Oder ja, läuft ja, jetzt ja, das? das ist nur ausgelehnt eigentlich. Also der Aber- Homecoming ist ja mit Sony zusammen. Ja, die Ah, haben ein echt? Special Also, habe ich Agreement, ja. Ja, aber sie haben immer noch die Filmrechte. Aber das heisst, Marvel darf das MCU aufbauen mit dem Spider-Man weiterhin, ja, mit Sony in was auch immer die Zusammenarbeit werden zahlen, ja. mit Sony zusammen. Ja. Aber Sony hat auch noch eigene Rechte für einen Spider-Man, wo sie selber Zeug machen können, ohne Marvel. Ich glaube, das Okay. trifft es ziemlich gut, ja. Okay. Schon eine spannende Situation. Aber es ist ja, zum Beispiel eben der Amazing Spider-Man ist ja rausgehauen worden, weil Sony die Rechte hat nicht mehr gehabt, oder nicht? Habe ich gedacht, weil sie die Rechte irgendwann nicht mehr haben, versuchen sie noch, den Amazing Spider-Man noch ein bisschen Cash zu machen mit dem. Habe ich gedacht, aber der Nein, also weiß ich es nicht ganz. Okay. wieso das... Also weißt du, wieso das Amazing Spider-Man nicht mehr weiter ist gegangen? Nein? Weil der Andrew Garfield sich mit dem Sony-Chef verschissen hat. Ah, okay. Ah, das wäre schon Wieso? weitergelaufen. Ja, hat er eine Einladung bekommen. Also so habe ich es gehört. Hat er eine Einladung bekommen irgendwo an ein Fest oder etwas in Japan und hat die Einladung abgelehnt und nachher hat es geheißen, du bist aus. Was?
So etwas habe ich Das kann gehört. doch nur ein Gerücht sein. Ja, logisch Okay. ist das Gerücht. Dumm. Das wird doch niemand bestätigen. Okay. Ja, wow, ja, super Quelle in dem Fall. Merci für Das die wird niemand juicy können Gerüchte. bestätigen, ja. Ja, Well, jedenfalls Conspiracy Theories. Dein Hirn. 4. Juli 2019 kommt Spider-Man Far From Home. Ja. Es ist auch schon angekündigt worden, eben, er wird nach Infinity War spielen. Mhm. Er wird teils wieder in New York innen spielen. Mhm. Die Tante May wird wieder mitspielen. Mhm. Und sein Widersacher vom Homecoming wird auch wieder mit von der Partie sein. Vulture. Ja. Genau, und sein bester Buddy da, der Ja. Asiat, der so cool ist, wird auch Mhm. wieder dabei sein. Sehr geil. Genau. Ich freue mich aber zuerst, also ich weiß nicht, ob das Ende kommt, Into the Multiverse, weil dort hat der Trailer Der kommt Ende Jahr. richtig moist Mhm. ausgesehen. Ja. Das ist nice. Den Trailer habe ich sicher etwa 10 Mal hintereinander reingezogen. Ja, dann müsst ihr, alle die ihn noch nicht gesehen haben, den Trailer müsst ihr schauen. 10 Mal Super, hintereinander. sehr, sehr geil. Und dann haben wir ja noch im September das Spider-Man-Game. Im September, oder? Kommt schon? Ja, auf der PS4. Oder Geil. November. Irgendwann ist Ende Jahr auf jeden Fall. Okay. Aber das ist, glaube ich, recht losgelöst dann Ja. vom Marvel Ja, es hat nicht mehr Universe. getanzt, Ja. Und hast auch andere, also es ist nicht der Tom Holland, der spricht. Nein. Und hast, glaube ich, einen recht erwachsenen Spider-Man. Es ist mehrere Jahre nach, also er ist voll etabliert schon, ja. Ja. Genau. Aber das ist ein gutes Jahr für Spider-Man-Fans, würde ich Ja, sagen. Also sensationell. ab jetzt bis, wann kommt er? Im 2019, Juli. Ja, 4. Juli. Sehr viele coole Sachen. Sehr, sehr cool. Ja, ich finde es eigentlich, ich weiß momentan gerade nicht, welches Game kaufen zum Anfang zu zocken, ob ich welche Serie das ich soll schauen, was anfangen. Es ist viel doch zu viel schön. geiles Zeug da und einfach schon nur am Anfang mal der Koordinationsaufwand, was schaue ich, wenn und wie schaue ich es und wie schnell schaue ich es, das finde ich schon nur krass. Also alle, die sich im Moment die Frage stellen, was zocken oder so, denen sage ich einfach Detroit. Okay, Das ist, das hat dich weggehauen. ja. Und wie lange hast du gehabt? Du hast gesagt 2 Sessions. Ja, also Wie lange 2,5 geht- Sessions. Wie Also lange du geht eine hast, Session bei dir? du hast vielleicht so 10, 12 Stunden hast du dafür vielleicht. Ja. Also du kannst wirklich gut an einem Wochenende, wenn du dedicated bist, kannst du es durchzocken. Ja. Ja, und es sucht dich wirklich rein. Okay, sehr geil. Also ja, es gibt einige kritische Stimmen wegen Sexismus und so, aber ich Okay. muss sagen, also wir müssen unbedingt mal noch genauer darüber diskutieren. Jetzt auch noch meine Entscheidungsbäume, Ja. weil du kannst ja dort so x verschiedene Siehst Entscheidungen du am treffen. Schluss bekommst du eine Genau, du kannst Animation jedes dann. Chapter rein, kannst deine Entscheidungsbäume nachher noch einmal Geil. anschauen und dann gesehen, wie viel das ich teilweise nicht gesehen habe. Ich habe Ja. teilweise riesige Bäume nicht entdeckt. Die habe ich jetzt alle mal fotografiert, gescreenshottet auf der PS4. Ja. Und dann können wir mal in Detail noch darüber reden, wenn es jemand von euch endlich auch mal gespielt hat. Ja, sorry, beim Titanfall 2. Aber Altes, an dem ist jetzt seit 15 Jahren. Ja, weil ich nicht hure viel Zeit finde und wenn ich nur mal kurz eine halbe Stunde spiele, dann bin Wer ich spielt nur eine super halbe Stunde? hot am Spielen. Und dort noch die Achievements rausholen. Ja. Aber Detroit ist sicher ein Erlebnis, was sich lohnt. Muss ich sagen. Schaut mir nicht so scheiße an, Detroit ist geil. Also, Der ist ja aggressiv Du drauf. bist anders aggressiv Und- drauf. Weißt du, man kann meinen, du bist ein Xbox-Spieler. jetzt kommt das Shooten wieder, oder? Jetzt kommt wieder Shooten, jetzt Ma- geht das es wieder will ich los. schauen, Noch ja. 20 Sekunden, bis der nächste Match anfängt. Wer spielt? Hui, Da Ich weiss ist gar nicht. irgendjemand da. es kommt nicht darauf an, irgendetwas tippt und ich will das Match sehen. Nein, nicht in UHD, nur HD, es tut mir so leid. So einfach ist es. Yes, ihr wisst, wo ihr uns findet. Wo? YouTube, Soundcloud, Twitter, Facebook. Oder in sonstigen Podcast-Apps. Genau. Yes, wir sind im Planen von einer Webseite. Könnt noch gefasst machen. Vielleicht geht es nur noch 2 Jahre. Aber sie kommt. Ja, wenn ihr gerne gesonderte Session zu Detroit hättet, dann schreibt das, damit die Jungs ein bisschen unter Druck sind. Ich brauche ein bisschen Druckmittel, weil sonst träumen sie einfach in den Tag rein und der Tommy zockt die ganze Zeit Mario Tennis auf der Switch Hey, und ist der so geil. Erdo spielt Titanfall 4 Klima noch. Mhm. Ja. Und vor allem ist echt noch WM. Mhm. Viel zu wenig Zeit. Ja, du kannst jetzt gewisse Sachen parallel machen. Also, Alles parallel. Yes. merci vielmals fürs Zuhören. Bis gleich wieder mal. Und wir sehen uns, hören uns, spüren uns. Tschüss zusammen. 3-0. Ciao zusammen.